alles freunde willkommen zu einer neuen folge von meine mutter spielt erneut ja nach was weiß ich wie viele monaten kommt mal wieder eine folge hallo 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 ja heute mal wieder der co simulator sollte eigentlich schon im dezember kommen aber ja keine ahnung was da los war soll also du ich glaube ich krank doch wie läuft das hier da gibt es meine Chips wo sind die da sind die da aber bitteschön die Rode Dankeschön Elba! Ich hab ein Sportarten! Kannst du nur noch ein bisschen! Jetzt muss ich da hoch wenn ich leider auch habe. Da, ich will rutschen. Ja, das ist ja wirklich ernst gewesen, hm? Jiii! Was war da da? Ah, da hat er mich gemacht. Oh! Trott gemäß! Jo! Wo hat die Maschinen geschossen? Ey, warte mal, ich bleib da oben. Ach, Mist! Jo! Ein Tschüss! Haarad her! Kamera drauf! Das wär es jetzt noch gewesen. Wo bin ich dann? Ich pack mal an der Wand. Bande Fist Papa Oh, okay. Machia. Oh, okay. Ja. Das war's nicht so gut. Ich habe einen Fisch. Hey Leute! Was gibt's Neues? Hier, man ausdemonstriert hier! Ah, da ist noch mein Bad! Ausdemonstriert! So muss man das machen mit Demonstranten! Jetzt wird die Welt gewechselt! Oh, ich lege schon im Stasch! Hier ruht die großen Megazine! Hier! Ich darf im Auge fallen! Im Auge fallen! Geh doch nochmal deine Welt, oder? Hey, ich bin die Zombie-Zieger! Ich kann die nicht! Benimm dich wie eine Tiger! Das ist mir zu langmeilig wie ein Tiger! Ich kann die auch verpesten! Ah ja, die kann ich auch verpesten! Wo kommst du denn her? Du bist doch kein Schorf, oder? Ach, jetzt bin ich tot! Ich bin doch sowieso schon eine Zombie gewesen! Da ist ein Liege! Der ist ganzes Sinn, sage mal auf mein Dreidisch! Das ist ein dummer Schifflrich! Ich habe die Karte gemacht! Das war ein souaal! Ich bin doch wichtig! Ich bin doch ein glittesig! Ich bin doch auch ein glittesiger! Schleimel! Oh, das war eines Alderungen! Das ist das bei der Abonnierung! Die sind ein glittesig! Ich kann das Hebrich dann. So, hat es dir gefallen? Oh, ich bin so langweilig. Hättest du gerne weiter gespielt? Ich bin froh, ich schmeiß ihn. Kannst du dich noch an das erste Mal erinnern, als du das gespielt hast? Äh, jo, da wurde ich mit den Chipstuten getanzt, das hat mir noch Spaß gemacht. Der Party da. Und wie viele Sterne gibst du denen von 0 bis 10? Ah, gute Zeitpartei, da haben wir 5. 5, 6, ja. Da haben wir 6. Dann bedanke ich mich wieder für... Nichts und wieder nichts. Nein, nur für nichts. Und tschüss. Schreibt in die Kommentare, was ihr als nächstes wieder spielen soll. Noch mal spielen soll. Nein, das ist das gleiche. Zum ersten Mal spielen soll, oder was weiß ich. Na? Jo. Ich spiele alles außer Fortnite. Das ist blödste vom blödste. Jo. Bis zum nächsten Mal, bis zum nächsten Mal. Und tschau. Tschüss. Tschau. Tschau. Tschüss. Tschau. Tschüss. Tschüss. Tschau. Tschau. Tschau.